Der Frühling begrüßet die junge Natur, den Vogel des Blumen bedeckt die Flur. Und nachtiger Kürme singen, die Bäume mit lieblichen Klingen. Die Blümchen des Maiers beschwiegeln sich hell, im traulich Melodisch, die nackenden Quell und froh zu der himmlischen Sphäre, erhebt sich der Hall und die Ere. Der Schmetterling zeigt, er bildet ihm Geist, dass dieser Entziegel die Hülle durchreißt, wie der sich aus Tisten und Dunkel aufschwingt mit Glanzes Gefunkel, aufschwingt mit Glanzes Gefunkel. Die Blümchen durchschweben im flebenden Tanz, die Blümchen mit goldenem leuchtenden Glanz, sie wiegen sich seelisch und irren und schwanken, wie allen verschwimmende Traumesgedanken, wie allen verschwimmende Traumesgedanken. Die Blümchen des Maiers